Somit Grüezi zu diesem kurzen Infovideo. Dem aufmerksamen Zuschauer oder Zuseher, Abonnent, egal wie du's nimmst, wird wahrscheinlich, wenn du mich schon länger verfolgst, aufgefallen sein, dass schon einiges für 2023 aufgeploppt ist. Metal on the Hill, Area 53, das Kaltenbach Open Air. Dann, wenn du ein Stück weiter obi scrollst, findest du für 2023 Alien Isolation, was ich weiterspielen will. PES 2017, da hab ich noch einen Spielstand, den ich gerne weiterspielen möchte und, und, und. Der Inhalte-Menge hab ich genug fürs nächste Jahr. Wenn du genau schaust, ploppt unten irgendwo was fürs Ohr auf. Da gibt's eine neue Stilrichtung, einen neuen Blickwinkel auf die Musik, die ich privat gerade höre. Ich bin ja mittlerweile der Metal-Szene, so wie man sie kennt, eher abgeneigt und habe mir in den Subgenre etwas gefunden. Etwas ist gut gesagt, mit dem könnte ich ja ein ganzes Jahr füllen. Aber nichtsdestotrotz, es gibt eine Kleinigkeit, die muss ich jetzt trotzdem mal loswerden. So wie du's jetzt siehst, die drei Metal-Festival, was du jetzt hast, die ganzen Spiele, die ich vorhab und, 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 ist noch lange nicht das Ende. Im kommenden Jahr, ich bin bereits in der Vorbereitung, das hat alles seine, es hat die Größe, dass es jetzt schon sprachwörtlich oder sprichwörtlich jetzt sein muss, dass du darauf dich vorbereitest. Und zwar, ich blende dir nun etwas ein. In der Videobeschreibung hast du die Links dazu, die wichtigsten, und ab Jänner ungefähr wird dann eine eigene Playlist aufploppen. Ich muss mir zuerst noch alles zusammensuchen, die wichtigsten Dinge, und dann ab Jänner klär ich dich dann weiter auf, oder beziehungsweise wie der Stand der Dinge ist, gell? Weil ich muss ja mittlerweile auch politisch, gesellschaftlich und länderübergreifend denken, um diese Reise anzutreten. Also, ich wünsch dir jetzt mal viel Spaß mit den Sequenzen, die ich dir eingeblendet hab. Bis gleich. The spark I always chased, of light that been so deep, has vanished for no reason. 4 WEC im Jahr 2023 in Spa-Francorchamps. Das ist ein Reiseziel, das ist ein Ausflugsziel, der es wirklich notwendig macht, dass du jetzt schon drüber informierst, wo, was, wie und warum und wieso. Es trafen ja genug Dinge aufeinander, die eine Reise unmöglich machen mittlerweile. Wo san die Zeiten hin, wo du noch di ins Auto huckst und losfahren kannst? Scheiß mir an. Na gut, kurz und schmerzlos. 2023, dies ist mein eigentliches Hauptereignis. Und was soll ich sagen? Da gibt's nimmer viel zum Sagen. 6 Stunden von Spa, das wird a lange Reise, das wird a intensive Reise. Es müssen noch Hotel gebucht werden, die Karten muss ich noch kaufen und, und, und. Alles, was halt so dazugehört, alles, was du halt dazu zustößt. Das große Etwas kommt aber noch. Und zwar ist dieser Gruß nun mal nach Erfurt gerichtet, falls ihr zwei das seht. Wir bleiben am Laufenden. Ich halte euch am Laufenden über den Zeitplan, den ich habe. Ja, ich brauch einen Zeitplan, weil ich hab nur eine Woche Zeit, alles unter Dach und Fach zu bringen. Genau. Und ab Jänner dann mehr Infos dazu. Also dann, ich wünsch dir was und im Mitte Dezember gibt's dann ein umfangreiches Infovideo nochmal für 2023. Bis zum nächsten Mal. Baba. Jag är imponerad över hur snabbt ni anpassar er. Den där rösten. Svante, är det du? Veronica, det var så länge sedan jag hörde din röst. Det är imponerande hur du lyckats överleva så här länge.